Heute ist Psalm 18 dran. David und seine Feinde, da geht's heute drum. Das Lied ist von David, dem Präsidenten, geschrieben, während er vor Saul wegrennt. Genauer gesagt, ist seine Flucht nun zu Ende. Denn dank Gott bekam ihn Saul nicht in die Hände. Hey Gott, ich liebe dich so sehr. Über mein ganzes Leben bist du der Herr. Gott ist mein Schutzschild, immer ganz nah. Wenn ich ihn brauche, ist er für mich da. Er ist für mich wie große Schutzmauern, kann mich dahinter kauern, muss nicht trauern. Du bist der Beste, rufe ich zu Gott. Und er hört mich, rettet mich in der Not. Ich war schon fast am Ende, fast schon tot, schon kurz vor der Hölle, doch dann sah ich rot. Ich schrie zu Gott, los, komm und hol mich hier raus. Und er hörte es, als ich rief in seinem Haus. Die ganze Erde fing an zu wackeln und zu schwanken, denn voller Zorn waren Gottes Gedanken. Er spie Feuer, so wie ein Drachen, Rauch und Funken kamen aus seinem Rachen. In einer dunklen Wolke kam Gott auf die Welt. Er flog auf einem Engel und der Wind hält ihn auf seinem Kurs bis zu seinem Ort. Er versteckte sich im Dunkeln, er tarnte sich dort. Um ihn herum flogen Feuerfunken, er war versteckt, ganz in ihnen versunken. Und Gott sprach mit sehr lauter Stimme, dabei vergingen den Menschen echt alle Sinne. Gott fing dann an mit Blitzen und Pfeilen, die Menschen packten's nicht, hingen in den Seilen. Die Erde brach auf und jeder konnte es sehen, wenn Gott wütend ist, kann ihm nichts im Wege stehen. Ich war wie in einem Meer, in dem ich fast ersoff. Gott zog mich raus, rettete mich, als ich vor Wasser troff. Meine Feinde machten mich fertig, hatten viel Macht. Doch Gott, der hat mehr, das wäre ja gelacht. Als es mir schlecht ging, schlugen sie zu, doch Gott half mir. Er war da, im Nu. Gott schlug meine Feinde, sie sahen keinen Stich. Er holte mich raus, denn er liebt mich. Gott soll mir immer helfen und treu sein. Denn nach seinen Gesetzen bin ich immer sauber und rein. Ich habe immer gemacht, was er von mir wollte, tat immer nur das, was ich auch sollte. Ich weiß immer genau, was er von mir will. Außerdem mache ich nicht mit und bin still, wenn andere miese Sachen über Gott sagen. So gibt es für mich keinen Grund zum Klagen. Gott behandelt mich so, wie ich mich verhalte. Jetzt kommt etwas, was ich vor langem schon schnallte. Gott ist treu, wenn man treu ist. Wenn man gut lebt, er das nicht vergisst. Wer Gutes tut, der wird belohnt. Wer Schlechtes tut, wird nicht geschont. Gott rettet die Armen mit einem Knall, doch die Reichen, die bringt er zu Fall. Wo du bist, Gott, da ist das Licht. Die Dunkelheit erschreckt mich nicht. Mit dir kann ich die Feinde schlagen und den Sprung über die Mauer wagen. Was Gott sagt, stimmt zu 100%. Glück hat der, der zu ihm rennt. Es gibt nur einen echten Gott. Die anderen sind aus Plastik, purer Schrott. Gott macht mich stark, er gibt mir Kraft. Es gibt nichts, was man mit ihm nicht schafft. Er macht mich so schnell wie ein Reh. Er stellt mich auf einen hohen Berg voller Schnee. Er zeigt mir, wie ich kämpfen kann. Ich fange bei ihm mit Schießunterricht an. Du bist wie mein Schutzschild und mein Retter. Du bist immer da, egal bei welchem Wetter. Du sorgst dafür, dass ich immer gerade stehe und immer das Licht am Ende des Tunnels sehe. Ich habe meine Feinde gnadenlos gejagt und als ich sie hatte, zu Tode geplagt. Ich machte sie fertig, warf sie in den Dreck. Sie knieten sich nieder, doch ich kickte sie weg. Du hast mir dazu die Kraft gegeben. Dank dir konnte ich überleben. Meine Feinde hauen nun alle ab. Und die, die mich hassen, die bringe ich ins Grab. Sie wollten, dass du kommst und sie rettest, dass du sie befreist und auf Rosen bettest. Doch du bist nicht gekommen, hast sie überhört. Keiner wollte sie retten, das hat sie empört. Doch ich habe sie fertig gemacht, sie vernichtet. Sie hatten es verdient, ich habe sie gerichtet. Du hast mir geholfen, Präsident zu werden. Nun habe ich Macht, Macht hier auf Erden.
Die Leute hier gehorchen mir aufs Wort, dabei bin ich eigentlich fremd in diesem Ort. Die Leute hier haben Angst vor mir, wenn sie mich sehen, zittern sie wie ein Tier. Halleluja, mein Gott lebt, schreit es raus, bis die Erde bebt. Gott hat dafür gesorgt, dass ich mich rächen kann. Mit ihm fing mein Siegeszug an. Ich bin jetzt der Chef über die Leute, die gegen mich waren mit der ganzen Meute. Versucht haben, mich kaputt zu machen, mich zu killen. Du hast mir geholfen und deswegen bin ich am Abchillen. Gott, du bist einfach so super krass. Gott, du machst meine Gegner nass. Danke Gott, dass du bei mir bist und auch meine Kinder niemals vergisst. Psalm 18. Ein Einblick, wie es so ist, wenn man David ist. Ja? Wie es so ist, wenn man an der Macht ist. Wenn man krasse Sachen erlebt hat und irgendwie dann doch da durchgekommen ist. Dann neigt man dazu, vielleicht so ein Gebet zu sprechen. Da muss ich mal drüber nachdenken heute. Also, bis später.